Gestern in der Lido-Bahn, die Pipscher, die hann an mir gehangen wie die Klette. Ich hab gar nicht genug Händen fürs Erfolg zu trinken. Jo, und die Kusina erst, ein Wahnsinnsgerät. Und Moser, 30, 60, 90. Und der Hanna-Behn war genauso. Die Schleppkette in den Fressen. Hat die Schleppkette in den Fressen. Hat die Schleppkette in den Fressen. Sag mal, was klemmt der nur unter meinem Arme? Hä, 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 hä. Hä? Sag mal, wo gibt die da ne an? Keine Ahnung. Ich war die Nacht so beschäftigt. Ich und jetzt noch ein ganzes Nacht so. Du hast doch ganz schön gelöffelt, du Altberg. Ach, gemein der zwei. Meuer. Hey, lo is sie jo. Meikopp. Was? Harishino. Lein gelos ewe.